Liebe Zuschauer, ich begrüße Sie zu einer Partie, von der wir uns eine ganze Menge versprechen. Warum? Das zeigt schon der Blick auf die Tabelle. Denn beide Mannschaften, Sebastian, sind im Prinzip als gleich stark einzustufen. Ja, muss man sagen, Tom, ich glaube, es wird ein ganz intensives Spiel werden. Und ja, Kleinigkeiten können heute den Ausschlag geben. Aber was sind diese Kleinigkeiten? Ist es das Taktische? Ist es das Kämpferische? Ist es die Kreativität? Also eine hochinteressante Partie. Der Ball ist erstmal raus aus dem Strafraum und sie können hinten erstmal durchatmen. Zieh ab, Junge! Und den Treffer können wir uns gerne noch drei-, viermal anschauen. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Und das war wirklich klasse gemacht, eiskalt vollstreckt vor dem gegnerischen Tor. Knapp 6 Minuten haben sie gebraucht, um den ersten Treffer zu erzielen. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Tja, den will anscheinend niemand anders, dann nehme ich ihn halt. So, der hat jetzt Riesenmöglichkeit. Und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Toll gemacht vom Keeper, super reagiert, aber der Stürmer muss natürlich viel mehr aus der Chance machen. Ja, den Kopfball muss er auch abwehren. Und der Torwart denkt sich, bloß erstmal raus aus der Gefahrenzone. Und in der Abwehr steht er gut und hat den Ball gleich wieder zurückerkämpft. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und da hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Ja, ein schöner Pass. Und irgendwie bringt der Verteidiger da noch einen Fuß ran. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. So, den Platz hat er. Wenn er jetzt noch eine gute Flanke schlägt. Ja, eine schöne Flanke. Was für ein Tor! Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Ja, das war schon fast die Vorentscheidung. Gut nach vorne geköpft. Und aus diesem langen Ball könnte sich eine gefährliche Situation ergeben. Und den schlägt er jetzt weit nach vorne. Wenn sie einen Abwehrspieler brauchen, es ist bislang immer einer zur Stelle. Schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Ja, wenn man so wenig Platz hat als Angreifer, dann fällt's schwer, die Abwehr aus den Angeln zu heben. Technisch sauber sein Kopfballspiel. Ja, schöner Ball und der geht bis weit ins Mittelfeld. Flankt er jetzt? Ja, da hat er gut mitgespielt. Der Torwart holt sich den Ball. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Klasse Pass. So, jetzt wird's gefährlich. Ja, und da sagt der Torhüter, hier hat keiner was verloren. Das ist meiner. Ja, köpfen kann er. Die ersten 45 Minuten sind vorüber. Spielstand 2:0. Ja, die Hälfte ist rum. Sie haben gut gespielt, hatten viele Chancen, haben einige Tore geschossen. Also das spiegelt doch das Halbzeitergebnis ganz deutlich wider. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Und der lange Ball. Endstation Abwehr. So macht man das, so bereinigt man die Situation per Kopf. Tja, das ist ja eine ganz lockere Angelegenheit hier für den Abwehrspieler. Oh, das war clever gepasst. Gutes Stellungsspiel. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Präzise gespielt. Mein lieber Mann, jetzt wird's aber langsam munter da unten. Ja, klasse Abwehr des Keepers. Heute wird der Torhüter hier richtig warm geschossen. Guter Spielzug. Da hat der Verteidiger einmal mehr sehr gut aufgepasst. Und er köpft hier den Ball nach vorne. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Jetzt müsste er flanken. Anspielstationen sind da. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Klasse Aktion. Also der war gefährlich. Und ein weiterer Treffer. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. So, das war schon sein zweiter Streich heute. Und wir sind gespannt, ob er heute noch mal zuschlagen kann. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Ja, das war ein schöner Ball und der geht weit nach vorne. So, das gibt Eckball. Das ist eine Möglichkeit. Jetzt hat er die Situation geklärt. Ja, jetzt müsste er den Ball aber nach innen ziehen. Ja, der Torhüter mit gutem Stellungsspiel. Und weiter geht's. Sehr gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers in dieser Situation. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, was mag er sich wohl bei diesem Flankenball gedacht haben? Wir wissen's nicht. Eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, es gibt verdientermaßen Applaus. Toller, langer Ball. Und jetzt geht er vorbei. Jetzt ist er da. Oh, er trifft die Latte, aber es ist noch nicht vorbei. Und was für ein Tor! Wahnsinn, was für ein tolles Tor! Ja, noch liegen sie deutlich hinten. Und ob sie es schaffen können, ein dickes Fragezeichen müssen wir dahinter setzen. Ja, ich kann von dem Kommentator ganz ehrlich sagen, ein bisschen schauen, dass sich da die Juristen neben der Seitenlinie rar machen. Es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Und es kommen gleich zwei neue Akteure in die Begegnung. Ja, das war ein klasse Kopfball. Souverän gemacht. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Mit dem Kopf nach vorne gespielt. Jetzt müsste er eigentlich flanken. Souverän geklärt. Herrlicher Pass. Und kein Abwehrspieler hat da bei diesem Kombinationsfußball eine Chance, überhaupt irgendwie an den Ball zu kommen. Und das hat er ganz sicher und souverän gemacht. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Natürlich wollte er den Ball treffen, aber er hat den Gegner erwischt und deswegen korrekte Entscheidung, gelb. Ja, der Schuss geht genau in die Mauer. Und der Kopfball sorgt erstmal für Ruhe. 3:1, das ist verdient, ohne Wenn und Aber. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Herr. Tschüss.